Einhergehend mit der Inspiration der Bibel glauben wir auch an die Bewahrung der Bibel. Die Bibel sagt in 1. Petrus, 1. Petrus 1, Vers 23, Denn ihr seid wiedergeboren, nicht aus vergänglichem, sondern aus unvergänglichem Samen, durch das lebendige Wort Gottes, das in Ewigkeit bleibt. Denn alles Fleisch ist wie Gras, und alle Herrlichkeit des Menschen wie die Blume des Gras. Das Gras ist verdorrt und seine Blume abgefallen, aber das Wort des Herrn bleibt in Ewigkeit. Also die Bibel sagt uns hier dreimal, dass Gottes Wort niemals vergeht. Es ist unvergänglich, das Wort des Herrn bleibt in Ewigkeit, das Wort Gottes, das in Ewigkeit bleibt. Gottes Wort bleibt in Ewigkeit, es geht nicht verschollen, es bleibt. Das heißt, das was wir hier haben, heutzutage, ist immer noch Gottes Wort. Genau dasselbe, was es vor tausenden von Jahren war. Es ist immer noch genau dasselbe Wort Gottes, weil Gott sein Wort bewahrt. Es bleibt dasselbe bis in Ewigkeit. Wir glauben also nicht, dass man irgendwie Gottes Wort ausgraben muss, dass man es rekonstruieren muss. Denn das Ding ist, wenn du eine angebliche Bibel in der Hand hältst, die rekonstruiert ist, in der etwas Neues steht, was vorher nicht in Bibeln stand, dann ist es nicht Gottes Wort. Weil es nicht das ist, was die Generation vor uns hatte. Denn die Bibel lehrt auch das Prinzip in Psalm 12, dass Gott sein Wort von dieser Generation bis in Ewigkeit bewahrt. Also was wir haben als Gottes Wort, ist das, was die Generation vor uns hatte, was die Generation nach uns haben wird. Gottes Wort bleibt immer. Aber wenn wir etwas haben, was die Generation vor uns nicht hatte, wenn es etwas Neues ist, was irgendwie ausgegraben wurde, was rekonstruiert wurde, was sich Jahr für Jahr ändert, und das betrifft viele moderne Bibelübersetzungen, dann ist es eine Fälschung, dann ist es nicht Gottes Wort. Weil es nicht dasselbe ist, was es immer war, sondern es ist etwas Neues. Aber Gottes Wort ist nicht neu. Gottes Wort war schon immer da, und Gott wird es bewahren, hat er versprochen, bis in Ewigkeit.